Freude, schöner Götterfunken. Gäbe es ein besseres Leitmotiv für jene festlichen Sommerwochen, da Kunst und Musik ihre ganze Schönheit entfalten, zur Freude aller, umrahmt von einer Landschaft und Kulisse, die ein göttlicher Baumeister geformt hat. In Salzburg, dem Inbegriff alles dessen, was die Welt sich unter Festspielen vorstellt, haben Schillers gewaltige Verse in Beethovens hymnischer Vertonung heuer im wahrsten Sinne des Wortes den Ton angegeben. Beethovens 9. Symphonie war der Höhepunkt der Salzburger Festspielwoche 1951, zu denen ein kunstfrohes und kunstverständiges Publikum aus allen Himmelsrichtungen herbeigeeilt kam. Vielfältiger als je zuvor, mit Flugzeug und Bahn und Auto, manche zum ersten, manche zum 20. oder 25. Mal, aber alle gleich bereitwillig und begeistert hingegeben an die Schönheiten dieser Stadt, die im Sommer wahrhaftig zur Tochter aus Elysium wird.